Musik Was? Ich will kein Beta-Doc-Tag hier. Ich möchte schnell anfangen. Schnell anfangen. Ich hab nicht lange Zeit. Ich muss aber joinen. Ich muss spielen. Ich komm. Schnelles Spiel. Ich hab nicht viel Zeit. Ich will aber nochmal, bevor ich wieder los muss. Bitte, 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 bitte. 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 Jawohl, hier ist richtig die Action los. Hallali-Wald-Fee. 64 Leute und ich bin drauf und es läuft schon B. Wunderschön. Hier hinten wuseln mir viele rum. Ich werd mal damit hingehen. Jihau. Gerade gejoint und schon geträumt. Und nochmal geträumt. Aber nicht ich. Typ, wo bist du? Oh, macht das Spaß, die Posi. Und an der bin ich auch noch gespawnt direkt. Das ist ja wie ein Sechser im Lotto. Und das während du auf dem Klo sitzt und einen abwürgst, Junge. Was laber ich für eine Scheiße. Was ist denn da? Das ist ein Fahrzeug. Und fährt. Scheiße, ich hab ihn nicht getroffen. Alter, das ist ein Pferd. Ich hab ihn schon wieder getroffen. Er ist tot. Wie gut. Ich hör hier was. Ich hoffe, das ist meine... Boah, hab ich mich verjagt. Gott, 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 Gott. Da kommt jetzt aber bitte keiner mehr hoch. Gut, ich regeneriere schon wieder schneller. Passt. Hier, ich brauch Nachschub. Nachschub. Na komm. Ich seh den so schlecht. Thanks, mate. Das war hart. Die springen hier ab. Ihr dürft doch nicht abspringen hier. Der Fallschub-Springer hat mir keiner was von erzählt. Das stand nicht auf der Rennungsmission drauf. Für... Für Captain Calibro. Nein! Nein, er hat auch nein von mir getötet. Doom! Ich werde dich kriegen. Gott, Gott, Gott. Enemy Hit? Der Typ ist nicht tot? Was denn jetzt? Allein in seinem Bunker oder was? Wer nimmt das denn ein? Muss doch irgendwer hier sein. Was? Gott, oh Gott. Einer. Jo. Achso, Marksman. Fick dich. Ich hab links geguckt. Dann darfst du nicht von rechts kommen. One was... Also hier. Äh, ne? Es steht eins zu eins, mein Freund. Ich würde sagen, wir haben das gleich geschafft, wenn das so weitergeht. Ha! Hab ich doch gesagt, Mensch. Gut gemacht, Jungs. Gut gemacht. Gut gemacht.